Hakim bekommt einen neuen Rollstuhl. Sein bisheriger ist zu groß für den 4-Jährigen. Er und die anderen Kinder hier sollen ein möglichst normales Leben führen können, trotz körperlicher Einschränkungen. Eine Woche lang begleiten wir eine hessische Hilfsorganisation aus Usingen nach Uganda. Eine Woche, in der wir auf bewegende Schicksale treffen. Menschen, die von der Gesellschaft ausgegrenzt und vergessen werden. Die trotz ihres Lebens in Armut und Abgeschiedenheit ihr Lachen nicht verloren haben. Krisenstimmung bei Pro Uganda in Kiyunga. Seit dem Morgen ist der Strom in der gesamten Orthopädiewerkstatt ausgefallen. Jetzt kommt auch kein Wasser mehr aus den Leitungen. Das könnte ein Zeitproblem werden. Wenn wir keinen Strom haben und ich mit der Arbeit nicht weitermachen kann, wird es Verzögerungen geben. Oft passiere das nicht, sagt der 25-Jährige. Bis Ende der Woche muss er eigentlich eine Prothese fertig bekommen. Jetzt könne er erst einmal nur Material vorbereiten. Isaac bespricht sich mit Stefan. Der 27-jährige Orthopädietechniker aus Münster arbeitet hier gerade für 3 Monate ehrenamtlich. Ich finde dieses Projekt hier besonders schön, weil es extrem nachhaltig ist für die Menschen hier in Uganda. Und davon Teil zu sein und hier vielleicht auch ein bisschen was zu lernen oder jemand anderem was beizubringen, die Kultur und die Menschen kennenzulernen, ist für mich halt eine extrem große Chance. Ich habe meinen Jahresurlaub genutzt und dann noch mich die restliche Zeit unentgeltlich freistellen lassen. Aber die Kosten sind nebensächlich dafür. Das, was man hier bekommt, ist nicht zu bezahlen. Auch das gehört zur Arbeit hier. Ergotherapeutin Rebecca und Physiotherapeutin Annalena kümmern sich um die motorischen Fähigkeiten von Kindern mit körperlichen und geistigen Behinderungen. Miriam ist Teenager, aber auf dem Entwicklungsstand eines Kleinkinds. Es geht bei der Box darum, es sind verschiedene Schrauben mit verschiedenen Größen und Formen und verschiedene Löcher, also entweder länglich oder rund, verschieden groß und auch verschiedene Zahlen und verschiedene Farben. Und je nachdem, wie weit das Kind ist, kann man eben arbeiten, legt die Schraube in die Nummer 3 oder in die Nummer 2 oder legt sie in die grüne Farbe oder in die rote Farbe. Genau, bei ihr, sie ist jetzt noch nicht so weit, das heißt, wir haben jetzt erstmal grundsätzlich angefangen, versucht, die Schraube in ein Loch zu werfen, wo es auch reinpasst. Rebecca kam, um ehrenamtlich zu arbeiten. Inzwischen lebt sie in Uganda, ist verheiratet, hat ein wenige Monate altes Baby. An manche Abläufe in dem Land musste sie sich allerdings erst gewöhnen. Man kann dem Patienten keine genaue Uhrzeit sagen, was man in Deutschland im 5-Minuten-Takt planen kann. Das geht hier im Stundentakt, vielleicht noch im halben Stundentakt, aber auch das ist schon schwierig. Aber da muss man einfach ein bisschen flexibel sein. Es ist teilweise herausfordernd, wenn alle Patienten gleichzeitig kommen. Da muss man sich ein bisschen entscheiden, mit wem fange ich jetzt an, wen lasse ich noch warten. Aber gleichzeitig sind auch die Patienten nicht so gestresst oder machen auch keinen Druck. Auch Annalena ist aus Deutschland angereist, möchte unentgeltlich helfen. In ihrer Heimat hat die Physiotherapeutin bisher nur selten mit Menschen mit Behinderung gearbeitet. Also was mir viel auffällt, ist, dass sie hier wirklich starke Erkrankungen haben oder starke Fehlbildungen, eigentlich sehr eingeschränkt sind in der Art und Weise, wie sie leben können, eine schlechte, für unsere Verhältnisse, medizinische Versorgung haben, aber sie sehr glücklich sind. Das finde ich extrem schön zu sehen und gibt einem irgendwie selber auch sehr viel. Eine besondere Herausforderung bei der Arbeit mit den Kindern sei die Sprachbarriere, sagt die 27-Jährige. Es ist sehr schwierig gewesen, da auch dann wirklich rauszufinden, haben sie zum Beispiel Schmerzen, wenn sie starke Kontrakturen haben und ich sie bewege, weil hier auch von der Kultur, dass denen oft verboten wird, von Elternseite Schmerz zu zeigen. Dementsprechend habe ich dann angefangen, ganz viel in das Gesicht zu schauen der Kinder auch, um festzustellen, ob sie vielleicht irgendwie doch ein bisschen zusammenzucken oder mir ausweichen. Im Hof der Werkstatt. Mercy übt den Umgang mit ihrer neuen Prothese. Vor 2 Jahren habe ihr Mann sie verlassen, erzählt sie uns. Mit 5 Kindern versucht sie seither irgendwie durchs Leben zu kommen. This is my house. Sie zeigt uns ihr Zuhause. This is my kitchen. Ihre Küche. This is my toilet. Ihre Toilette und ihre Kinder. My name is Maria Grace. My dream.
Mein Traum ist es, eine gute Mutter zu sein. Aber meine Bildung ist nicht gut. Daher brauche ich Hilfe, damit ich nochmal zur Schule gehen kann. Die Prothese ist ein erster Schritt in eine bessere Zukunft, auf die viele andere Betroffene in dem Land noch hoffen. Die meisten Amputationen finden hier statt aufgrund von Unfällen. Da passieren einfach viele Dinge, wo gesagt wird, muss sofort amputiert werden, wo bei uns eine Operation stattfinden kann. Und deshalb wollen wir auch das Medizinpersonal schulen, dass wir Stümpfe haben, die wir dann versorgen können. Hier sollen die medizinischen Teams aus Uganda zukünftig geschult werden. Auf der Baustelle direkt neben der Werkstatt entsteht das neue Aus- und Fortbildungszentrum der Hilfsorganisation. Hier wird gerade jetzt die Decke gemacht, also es geht zügig voran. Hello, thank you for your job. Thank you very much. Und Ziel ist, dass so circa Ende des Jahres das ganze Gebäude dann auch fertig wird. Hier kommen dann auch behindertengerechte Toiletten hin, Duschräume. Wir formen auch Oberkörper ab für Wirbelsäulenversorgung, wenn die so ein Korsett bekommen. Solche Abformungen werden zum Beispiel auch bei Kindern mit Spina bifida gemacht, einer angeborenen Fehlbildung, mit der auch Hakim lebt. Der 4-Jährige bekommt jetzt endlich seinen neuen Rollstuhl. Ein größerer, der nicht seinen Maßen entspricht, gibt ihm nicht die benötigte Stabilität. Wenn wir ihn schieben, könnte er also rausfallen. Es ist besser, wenn er einen passenden hat. Bonnie kam zunächst als Hausmeister zu Pro Uganda. Inzwischen macht er ebenfalls eine Ausbildung zum Orthopädietechniker. Früher wusste ich nicht, dass solche Menschen existieren, da ich nichts mit diesem Bereich zu tun hatte. Jetzt gebe ich mein Bestes, um ihr Leben zu verändern. Am Nachmittag in der Werkstatt. Noch immer gibt's weder Strom noch Wasser. Erst am späten Abend soll sich das Problem lösen. Wie groß der Zeitverzug ist, wird sich am Ende der Woche zeigen. Und morgen das Hilfsteam unterwegs zu einer Spezialklinik. Kindern mit Klumpfüßen soll dort geholfen werden. Im 3. Teil von Pro Uganda.